Der Hautkongress hilft Leuten, die unzufrieden sind mit ihrer Haut, die Probleme haben mit ihrer Haut und die sich auch nicht so wirklich zurechtfinden zwischen den ganzen Lösungen, die es da so draußen auf dem Markt gibt und die angeboten werden. Ich kann vielleicht mal eine kleine Story aus meinem Leben, aus meiner Hautreise erzählen. Ich selbst habe viele Aufs und Abs gehabt und habe oft gedacht, ich habe die Lösung gefunden und weiß nun, wie meine Haut funktioniert und wie ich meine eigenen Probleme auch in den Griff bekommen kann. Und habe dann aber trotzdem immer wieder feststellen müssen, dass das nicht der Fall war. Ich habe zum Beispiel noch vor 5 Jahren in Frankreich studiert, hatte zu der Zeit meine Haut eigentlich komplett in den Griff bekommen und durfte mir dann doch von einem Mitstudenten auf dem Weg zur Mensa anhören, ob ich denn ja in eine Schlägerei verstrickt worden wäre. Und ich habe mich gewundert, also wie kommt jetzt dieser Gedanke bei ihm zustande? Und habe dann mitbekommen, okay, das ist eben, weil mein Gesicht wieder starke Entzündungen aufgewiesen hat, weil ich wieder stark in meine Problematiken reingerutscht bin und mich zu diesem Zeitpunkt eben wirklich gefragt habe, das gibt's doch gar nicht. Ich habe jetzt eigentlich gedacht, ich habe es nach wirklich mehr als 10 Jahren in den Griff bekommen, habe das verstanden, wo das Problem liegt. Dem war aber nicht so und das war auch nochmal ein sehr, sehr spezieller Startpunkt für mich, da wirklich viel tiefer reinzugehen. Das ist auch die Intention beim Hautkongress, wirklich Aufklärung zu betreiben für Menschen, die eben hoffnungslos sind, die eben sich vielleicht auch schon aufgegeben haben mit ihrer Haut, die ich sage auch immer so ein Stück weit ohnmächtig sind, also die sich dem ausgeliefert fühlen und selber nicht so richtig wissen, was man dagegen machen kann und auch keine Lust haben, noch tausende Dinge, neue Dinge auszuprobieren. Und da haben wir eben über 80 bzw. über 100 Experten mittlerweile interviewt und lassen die eben zu Wort kommen. Das sind Doktoren, das sind Professoren, das sind Therapeuten, das sind auch Selbstbetroffene, die es selbst wieder in den Griff bekommen haben und die klären eben zu diesen Dingen auf und zeigen, was man dagegen machen kann und warum man diese Probleme vor allem hat. Der Hautkongress war im Grunde unser erstes Projekt, mit dem wir angefangen haben, Experten zu interviewen und eben Aufklärung zu betreiben, wie man eine gesunde Haut bekommen kann, was die Probleme sind, warum man eben überhaupt Hautbeschwerden bekommt oder eben nicht zufrieden ist mit seiner Haut. Und jetzt gehen wir aber auch noch einen Schritt weiter und tauchen wirklich in einzelne Beschwerdebilder oder in einzelne Themen tiefer rein. So haben wir zum Beispiel zum Thema Neurodermitis ein ganzes Event gemacht und über 30 Experten interviewt und eben zu diesem Thema aufgeklärt. Auf der anderen Seite sind wir aber auch schon in einem anderen Event auf Zellulite eingegangen. Das habe natürlich nicht ich veranstaltet, nicht ich war der Moderator, sondern eine gute Bekannte, die Corinna Meyer, die selber Heilpraktikerin ist, die selber auch anderen Leuten mit dieser Thematik hilft. Und wir werden jetzt auch zu meinem Herzensthema, nämlich Hautunreinheiten, Pickel und Akne, ein Event machen, wo wir eben darauf eingehen, okay, warum entsteht Akne, was kann man dagegen machen und welche Methoden sind wirklich erfolgserwiesen und können dabei unterstützen, wieder eine gesunde Haut zu bekommen. Das sind nur so ein paar Themen, die wir jetzt angehen werden. In Zukunft wird aber noch viel mehr kommen. Wir werden auch Anti-Aging aus ganzheitlicher Sicht angehen, bis hin zu Thematiken wie Zahn- und Mundgesundheit. Selbst das wird bei uns irgendwann eine Rolle spielen. Auch da werden wir immer mit sehr, sehr renommierten und anerkannten Experten zusammenarbeiten. Also für alle, die das interessiert, die können auf jeden Fall mal reinschauen und da mal schauen, ob auch was für Sie dabei ist. Meine persönliche Herangehensweise ist so ein bisschen zweierlei. Also auf der einen Seite schaue ich mir eben bei Beschwerden das auf eine ganz bestimmte Art und Weise an und auf der anderen Seite kann man sich natürlich auch über Haut unterhalten, die jetzt nicht wirklich Beschwerden aufweist, sondern die man einfach pflegen will, mit der man gesund aussehen will, also eine Haut, die einfach schön aussehen will. Ich fange mal mit ersterem an, mit den Beschwerden sozusagen. Was ist denn, wenn ich unter Beschwerden leide, sei es jetzt Akne, sei es Neurodermitis, Psoriasis oder einfach eine Haut, die nicht mehr so frisch aussieht, wie ich sie gerne hätte. Und da schaue ich mir eben nicht nur das Foto der aktuellen Situation an, so wie es vielleicht auch ein Arzt macht, sondern ich gucke mir den ganzen Film an. Ich vergleiche das immer mit Foto versus Filmmedizin. Ja? Also ich gucke mir an, okay, warum ist das denn so entstanden? Eine Haut sieht ja jetzt nicht nur irgendwie unschön aus oder hat Beschwerden, weil es eben in dem Moment so ist, sondern da muss ja irgendwas vorweg passiert sein, dass das so entstanden ist, weil unsere Haut reagiert immer als letztes. Ja? Das heißt, sie gibt uns Signale, dass im Körper davor was passiert ist.
Meistens kann man da von 10 Sequenzen reden. So wie in einem Film, tatsächlich auch ein normaler Hollywood-Film besteht immer aus 10 Sequenzen und so ist es auch bei einem Hautfilm. Ich glaube, es würde jetzt ein bisschen zu weit gehen, wenn ich alle 10 Sequenzen erkläre, aber ich kann ja mal auf 3 sehr, sehr wichtige eingehen. Also sehr, sehr wichtig zu verstehen ist, dass wir eben nicht nur eine äußere Haut haben, sondern dass die Haut eben auch im Inneren weitergeht. Ja, wir sind im Grunde wie ein Donut, der die äußere Haut hat und innen geht die Haut eben über die Mundschleimhaut, Speiseröhre bis zum Darm sozusagen weiter. Und was die meisten Leute eben auch immer falsch verstehen ist, dass nicht die Haut unser größtes Organ ist und das auch nicht die eigentliche Haut ist, sondern wir mit dem Darm unser größtes Organ haben, der über die Gesamtfläche ca. 200 Mal so groß wie die äußere Haut ist und die eigentliche Kontaktfläche zu unserer äußeren Umwelt darstellt. Nämlich nimmt er das Essen mit verschiedenen Stoffen auf, Bakterien, Viren und so, die sich auch am Essen befinden. Da haben wir sozusagen starke Reaktionen, die sich dann auch auf die Haut auswirken können, wenn wir da irgendwie ein suboptimales Umfeld vorfinden. Das ist das Erste sozusagen. Da ist die Forschung gerade sehr, sehr stark dabei, da neue Erkenntnisse zu gewinnen. In keinem Feld der Medizin gibt es gerade so viele neue Erkenntnisse wie im Bereich der Darmdiagnostik und auch im Bereich des Mikrobioms, also unserer Bakterien, wo wir auch über 2 Kilogramm allein im Darm haben. Auf der anderen Seite kann man sich auch anschauen, okay, wie sieht es denn aus mit den Entgiftungsorganen? Leber, Niere sind hier zum Beispiel zu nennen. Ja, sind die überlastet? Wenn die überlastet sind, dann zeigt sich das sehr, sehr oft auf unserer Haut, weil unsere Haut auch ein Entgiftungsorgan ist. Aber unsere Haut entgiftet nicht als erstes, das heißt, wenn wir irgendwas zu entgiften haben, dann springt nicht sofort die Haut ein, sondern immer erst, wenn die anderen Entgiftungsorgane überlastet sind. Da kann man also auch mal schauen, okay, wie sieht es denn mit diesen Organen aus? Und die dritte Sache ist immer Stress. Wenn wir Stress haben, müssen wir verstehen, dass dann im Körper sogenannte Achsen anspringen. Das heißt also, wenn wir Stress haben, dann sagt unser Gehirn zu unserem Körper über verschiedene Hormone und andere Botenstoffe, hey, da ist was los, du musst XYZ machen, verschiedene Systeme springen an. Und wenn das passiert, können andere Achsen, andere Botenstoffe, andere Hormone eben nicht ihrer Arbeit nachgehen. Und das sehen wir auch an der Haut, weil dann eben auch die sogenannte Hautachse nicht angehen kann, nicht aktiviert werden kann. Dann kriegen wir fahle Haut, leichte Entzündungen können sich auf unserer Haut zeigen, wir können trockene Haut bekommen, wir können einfach eine Haut bekommen, mit der wir nicht ganz zufrieden sind. Das also zu dieser Perspektive, zu der Beschwerdenperspektive und noch ganz kurz zu der anderen Perspektive, wenn wir eigentlich schon zufrieden sind mit unserer Haut, aber gern irgendwie etwas natürlicher mit ihr umgehen wollen oder einfach noch eine schönere Haut bekommen wollen. Und dann habe ich eigentlich nur eine Daumenregel, nämlich das, was ich auf meine Haut schmiere, das möchte ich auch essen können. Ja? Also so natürlich wie möglich sollte das sein, was ich auf meine Haut schmiere, weil meine Haut auch atmet, meine Haut nimmt auch die Stoffe auf, die ich hier rauf schmiere und inhaliert ist sozusagen. Und da möchte ich natürlich nichts Chemisches rausschmieren, nichts, was ich nicht auch essen würde. Diese Regel ist natürlich ein bisschen sehr, sehr strikt, die kann man nicht immer zu 100% so einhalten, aber ich will eigentlich nur dazu motivieren, einfach mal ein bisschen bewusster sich darüber zu werden, was man sich da auf die Haut schmiert und sich auch mal die Inhaltsangaben durchzulesen von den Produkten, die man eben so tagtäglich benutzt. Ich würde meinem jüngeren Ich einen ganz einfachen Rat mitgeben, nämlich wirklich einfach mal über den Tellerrand zu schauen, offen für neue Dinge zu sein, neue Dinge auszuprobieren, denn oft sind genau die Dinge, gegen die man am meisten ankämpft, die Dinge, die einem letztendlich auch helfen. Zum Beispiel, und das wird wahrscheinlich die meisten von den Zuschauern, die jetzt gerade dabei sind, überraschen, aber habe ich bis vor 10 Jahren, also wirklich eine sehr, sehr lange Zeit auf meiner Hautreise nicht verstanden, dass die Ernährung eine Rolle spielt. Ich war der größte Milchtrinker, ich habe es geliebt, sozusagen Nudeln mit Sahnesoße und was es da nicht so alles gibt zu essen und habe immer dagegen angekämpft, es überhaupt mal auszuprobieren, ob die Ernährung mir ein wenig helfen kann. Und ich kann mich noch daran erinnern, wie meine Mutter zu mir gesagt hat, ja, aber du kannst ja auch mal vielleicht mal schauen, ne? Ein bisschen weniger Milch zu trinken oder mal ein bisschen gesünder zu essen, ein bisschen, ja, zumindest mal ein bisschen weniger Pizza oder irgendwie in die Richtung. Von daher würde ich immer sagen, einfach mal über den Tellerrand schauen, einfach mal auch neue Dinge auszuprobieren, für neue Dinge offen zu sein und zu beginnen, das ist das Allerwichtigste. Nicht zu lange zu überlegen und es zu kompliziert zu sehen, sondern sich Experten vielleicht auch anzuhören, die davon Ahnung haben, wo man Vertrauen hat und denkt, okay, der hat wirklich Expertise auf dem Gebiet und dann Dinge umsetzen und die ersten Schritte gehen.